Der 2026 Dodge Challenger SUV ist die Übernahme. Ein amerikanischer Muskellegend. Auf Staubfallen und Trotz. Ein schwarzer Glasmonolith. Der als Andier auf dem Parkplatz wie Requisiten aussehen. Last. In Obsidian gehalt. Reflektiert en nicht nur die Welt, sondern versus sie. Zwei rund Bleogen starren aus einem schlanken, feindseligen Kühlergrill. Die Motorhaube im Hellcat-Stil ist der mighty moderne Precision quadratisch gestaltet. Ausgestellt Kotflügel anschließend 22 Zoll Schwarz-Metallfelgen. Die nicht so sehr rollen wie serienmäßig. Ein rot Blekelung im Heck signalisiert 10% wie ein königliche Erlass. Aber hier kommt die wenn dann. Im Inneren wird der Brawler-Zoom Monaken. Bourbonbrons Leder, Blutrot ambiente Beleuchtung, Carbonfaser und metallenliche Waffen. Die auf samt ausgelegt sind. Das dick deformige Lenkrad. Der 14 Zoll Bildschirm. Der zu innen genetisch, anzeigen. Die wie ein Herzschlag pulsieren. Man sitzt nicht darin, man schnauzigen, dann fahrt es los. Unter der Motorhaube verbirgt sich ein 6-2 Liter Hemi-Vita Hybrid MIT. Kompressor und Dyna. Gesamtleistung von 850 Horsepower im EV-Modus schlägt lotlos dahin. Im Hitscreen-Motor war-Modus brüllt los. Teils wie Donner, teils wie ein Turbine. Und las nicht so, von 0 auf 60 in 3,1 Sekunden. Die Adaptive Federung senkt sich. Straft sich und verwandelt Diocese groß. Beest in einen kurvenfressenden Fleischfresser. Und dann wird ihnen klar, das ist nicht Muscle reborn. Das ist Muscle enthroned. Der 2026 Dodge Challenger SUV kommt end. 2025 auf den Markt. MIT Preisen AB etwa 125.00